Musik Schwimmt Nürnberg, jetzt schwimmt Nürnberg, Götze, sensationell das Tor, Tor Barrios und Stand jetzt ist Dortmund Deutscher Meister. Lewandowski, Lewandowski, 2 zu 0 für Borussia Dortmund. Musik Jawohl, Klasse, Sancho im Strafraum, Sancho, Sancho! Ja! Jadon Sancho im Doppelpass mit Rafael Guerreiro, Schief Borussia Dortmund in der 74. Minute, erneut in Führung. Musik Musik Borussia Dortmund ist Deutscher Meister. Borussia Dortmund ist Deutscher Meister, 2011. Musik Musik Fahne bleibt unten, Paco Alcázar, Paco Alcázar wagt ihn! Borussia Dortmund führt mit 3 zu 2. Musik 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 Oh, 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 we all run for something, oh, for God, for faith, for love, for hate, for gold, for rust, for diamonds, for dust, I feel it right. Pass in die Linke, nach vorne und jetzt kommt der Tor, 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 jetzt Marco Reis, 19. Tor, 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 wir führen! Guerrero bekommt den Ball nochmal zurück, leider in den Rücken, Dembélé, Dembélé schießt, nicht nochmal einen Haken, schießt ihn rein, er schießt ihn rein, Borussia Dortmund schießt hier in der 54. Schießt aufs Tor, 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 Rafael Guerrero, 4 zu 0. Tor, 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 Tor.